Hey, ich bin Jakob, Tattoo Artist bei Jakobs Tattoo Handwerk. Ja, wir sind hier im Herzen Münchens gelegen in Altschwabing zwischen Münchner Freiheit und Englischem Garten. Unter einem Dach mit der Hamburgerei, supergeile Burger und der Landstreicher Bar Megadrinks. Im legendären Drugstore, wo damals schon Jimi Hendrix und Co. ein und ausgingen, gefeiert haben. Altschwabing war hier das Szeneviertel für schöne, reiche, aber auch einfach junge Leute, die Spaß haben wollten. Und mittendrin bin jetzt ich mit meinem kleinen, aber feinen Studio. Hier ist alles da, dass ihr euch wohlfühlen könnt.